HTML und CSS. Farben. Momentan ist die CSS-Datei natürlich noch leer. Nun wollen wir unsere ersten Zeilen CSS schreiben. Im CSS schreibt man sogenannte CSS-Regeln. Mit einer CSS-Regel können wir angeben, was mit einem bestimmten Teil im HTML geschehen soll, zum Beispiel mit der Überschrift. Als Beispiel werden wir die Hintergrundfarbe und die Textfarbe der Überschrift verändern. Schreiben Sie folgende Zeilen in Ihre CSS-Datei, Main CSS, die in Zeile 6 eingebunden wird. H1 für die Überschrift, die ich ändern will, Klammer auf, Background-Color für die Hintergrundfarbe der Überschrift, Doppelpunkt, dann der Farbwert, Semikolon, dann nächste Zeile, Color, Doppelpunkt für die Schriftfarbe der Überschrift, Doppelpunkt, dann wieder der Wert und Semikolon und Klammer zu. Das Resultat sollte etwa so aussehen. Die Schriftfarbe ist weiß und die Hintergrundfarbe ist in etwa blau-grau. Farben werden auf einem Computerbildschirm durch eine Mischung verschiedener Anteile von Rot, Grün und Blau erzeugt. Die Kombination aus Rot, Grün und Blau kann in CSS auf zwei Arten ausgedrückt werden, als RGB-Werte oder als Hexadezimalzahlen. Die Notation mit Hexcodes ist die gängigste. Schauen wir uns das Beispiel mit der blau-grauen Hintergrundfarbe an. Als Hexcode Raute 607D8B und darunter in der Zeile 3 als Kommentar als RGB-Werte. RGB Klammer auf 96,125, 139 Klammer zu, Semikolon. Das ist die gleiche Farbe. Bei den Hexcodes stehen die ersten beiden Ziffern für den Rotanteil, die mittleren für den Grünanteil und die letzten beiden Ziffern für den Blauanteil. Das Ausdrücken von Farben mit Hexadezimalzahlen ist sehr beliebt, da man damit sehr viele Farbkombinationen darstellen kann, über 16 Millionen. Es ist aber etwas schwierig, mit ihnen zu arbeiten. Meistens braucht man deshalb einen Farbwähler. Falls Sie als Editor den Brackets verwenden, können Sie den Farbwähler gleich in der CSS-Datei aufrufen. Klicken Sie dazu mit der rechten Maustaste auf den Farbcode und wählen Schnell bearbeiten. Oder drücken Sie die Tastenkombination STRG E. Dann erscheint sofort ein Farbwähler, wo man bequem die Farbe auswählen kann. Sie können mit den drei Knöpfen auch zwischen den verschiedenen Notationsformen umschalten. Online-Farbwähler. Falls Sie nicht mit dem Brackets-Editor arbeiten und keinen Farbwähler integriert haben, können Sie auf zahlreiche Online-Farbwähler zurückgreifen, zum Beispiel HTML Color Codes oder Color Picker. Online-Farbpaletten. Meistens braucht man für eine Webseite mehr als nur eine Farbe, eine sogenannte Farbpalette. Nur mit einem einfachen Farbwähler ist es aber recht schwierig, Farben auszuwählen, die gut zueinander passen. Dazu gibt es verschiedene Hilfen, die das Finden einer Farbpalette erleichtern. Hier ein paar Beispiele. Zum Beispiel Color Lovers oder Google Color Palette. Generatoren zum Erstellen von Farbpaletten. Da wäre zum Beispiel Cooler. Eine Farbregel definieren, am Regler mit dem kleinen Pfeil ziehen und schon hat man fünf Farben, die zusammenpassen. Dann Palettton, ein ausgeklügelter Regler zum Finden von Farbpaletten. Oder zum Beispiel Color Co, ein weiterer praktischer Palettengenerator.